Oh yeah! Wir haben tolle Neuigkeiten für alle Leute mit 2 linken Füßen. Es gibt 2 Methoden dagegen. Erstens, sich einen rechten Fuß transplantieren lassen. Oder zweitens, die viel einfachere Lösung. Die 5 beliebtesten Tänze aller Zeiten Schritt für Schritt erklären. Okay, Sonnenseiter, wie wär's mit einem kleinen Tänzchen? Solltest du dir jetzt denken, oh nee, kein Bock, weil du wirklich nicht tanzen kannst, dann mach dir keine Sorgen. Dieses Video kann dein Leben ein für alle Mal verändern. Wenn du der Mittelpunkt jeder Party sein willst und du möchtest, dass sich alle nach dir umdrehen und sich fragen, woher kann der Typ diese Schritte? Dann mach dich auf was gefasst. Unsere Schritt-für-Schritt-Anleitung ist so einfach, dass selbst die ungeschicktesten Leute lernen, wie Profis zu tanzen. Bevor du aber in deine Tanzschuhe schlüpfst, läute das Benachrichtigungsglöckchen, um immer auf dem neuesten Stand zu sein, was die Sonnenseite des Lebens angeht. Okay, bereit für die Tanzfläche? Hier kommt der Twist. Dieser Tanz ist recht einfach und trotzdem gibt es weniger Menschen, die den Twist tanzen können, als solche, die sämtliche Bewegungen von Macarena kennen. Alright, let's twist. Steh gerade und lass deine Knie beweglich. Beginne, indem du einen Fuß nach vorne setzt. Er sollte ein wenig vor deinem hinteren Fuß stehen. Halt beide Arme vor dem Körper und beuge leicht deine Ellbogen. Stell dir vor, du würdest joggen und halt deine Arme genauso. Halt deine Oberarme dichter am Körper und deine Unterarme diagonal nach außen und oben. Lass deine Arme sich ganz natürlich zu deinen Hüften bewegen, während du dich hin und her drehst. Wenn sich deine Taille nach hinten dreht, sollte das auch der Arm auf der gleichen Seite tun. Zur gleichen Zeit wandert der andere Arm nach vorn. Okay, was ist mit den Beinen? Schwing sie gleichzeitig mit deinen Hüften von links nach rechts. Und so wie du deine Hüften drehst, lässt du auch deinen Oberkörper rotieren. Wenn du deine Hüfte nach rechts bewegst, sollte deine rechte Taille nach vorn wandern und die linke Seite dreht sich nach hinten. Dein rechtes Bein kommt ebenfalls nach vorn. Wenn du deine Hüfte nach links schwingst, drehen sich deine Taille und dein Oberkörper nach links. Dann bewegt sich dein linkes Bein ganz natürlich nach vorn. Schaukel jetzt von links nach rechts und verlagere dein Gewicht von einem Fuß auf den anderen. Wenn du dich nach rechts drehst, sollte dein Gesicht auf dem rechten Fuß liegen. Wenn du dich nach links drehst, ja genau. Verlagert sich alles auf deinen linken Fuß, halte die ganze Zeit über die Knie leicht gebeugt. Das hält deinen Körper niedriger und hilft dir, das Gleichgewicht zu halten. Es ist eine ganz gute Idee, zuerst ohne Musik vor dem Spiegel deine Bewegungen zu üben. Bist du fertig damit? Kannst du es mit Musik versuchen. Hör auf den Takt und halt dich daran. Um mit dem Rhythmus mitzuhalten, setz deine Drehungen auf einen Beat. Setz einen Fuß nach vorn. Fang an, deine Hüften zu drehen. Lass deine Arme ganz natürlich mitgehen und halt sie leicht gebeugt. Dreh deinen Oberkörper. Denk dran, deine Beine im Rhythmus zu bewegen. Schwing deine Hüfte nach rechts und lass deine Taille und deinen Oberkörper nachkommen. Schwing deine Hüfte nach links und der Rest folgt wieder nach. Verlager dein Gewicht vom einen Fuß auf den anderen. Hey, du machst das toll. Twiste weiter zum Takt der Musik. Der Moonwalk. Das Markenzeichen von Michael Jackson scheint mühelos machbar zu sein, aber erfordert tatsächlich viel Übung. Such dir eine glatte und leicht rutschige Oberfläche. Zieh ein paar Socken an, denn du wirst über den Boden gleiten müssen und die helfen dir dabei. Um das Gleichgewicht zu halten, platziere deine Beine etwa 7 bis 15 cm auseinander. Stell dich jetzt auf den Ballen deines rechten Fußes oder anders, hebe deine rechte Ferse an. Verlagere dein ganzes Gewicht auf deinen rechten Fuß. Dein linker Fuß sollte schwerelos sein. Dein linker Fuß wandert zurück, sodass die Zehen eine Reihe mit der rechten Ferse bilden. Währenddessen senkst du deine rechte Ferse langsam ab. Wenn du es richtig machst, sollte dein linker Fuß aussehen, als würde er nach hinten gleiten. Als nächstes sollte deine linke Ferse sich heben und du tust genau das Gegenteil von dem, was du gerade gemacht hast. Dein gesamtes Gewicht liegt jetzt auf deinem linken Fuß. Er sollte sich langsam absenken, während sich dein rechter Fuß nach hinten bewegt. Wechsel weiter zwischen beiden Füßen hin und her. Um es noch mehr aussehen zu lassen, als ob du vorwärts gehst, bewege deinen Kopf, als würde er in der Bewegung zurückbleiben. Zieh außerdem deine Schultern hoch. Wenn du es richtig machst, sieht der Moonwalk aus, als würdest du vorwärts gehen, obwohl du eigentlich gerade rückwärts gehst. Bist du bereit für noch einen Versuch? Heb deine rechte Ferse und beweg deinen linken Fuß zurück. Heb deine linke Ferse und dein rechter Fuß wandert zurück. Wechsel zwischen beiden Füßen hin und her.
Gut gemacht. Der King of Pop wäre stolz auf dich. Salsa. Wie du dir bei dem lebendigen und sinnlichen Stil bestimmt denken kannst, hat Salsa kubanische und puerto-ricanische Wurzeln. Die Salsa ist etwas komplizierter als die Tänze, die wir bisher gelernt haben, aber du fürchtest dich doch nicht vor Herausforderungen, oder? Wir haben hier 8 Zählzeiten. Lass uns mit den Grundbewegungen anfangen. Später kannst du zusammen mit deinem Partner oder einer Partnerin komplexere Bewegungen ausführen. Stell deine Füße flach auf den Boden, hüftbreit auseinander. Auf 1 macht dein linker Fuß einen Schritt vorwärts. Auf 2 trittst du auf den rechten Fuß, ohne ihn abzuheben. Es geht nur darum, dein Gewicht zurückzuverlagern. Auf 3 setzt du deinen linken Fuß wieder in die neutrale Ausgangsposition. 4 könnte dein Lieblingsschritt werden, da du nichts machst. Es ist einfach eine Pause. Auf 5 machst du mit rechts einen Schritt nach hinten. Auf 6 verlagerst du dein Körpergewicht auf den linken Fuß. Behalt ihn dabei am Boden. Auf 7 kehrt dein rechter Fuß in die Ausgangsposition zurück. 8 ist wieder eine Pause. Steh also einfach still. Falls ihr zu zweit seid, übernimmt ein Partner die Führung und der zweite folgt. Der oder die Führende, meistens der Mann, nimmt die rechte Hand seiner Partnerin mit einem Daumen darüber. Der Arm der Geführten liegt auf dem des Führenden. Die rechte Hand liegt auf dem oberen Rücken des Partners. Beide Arme sollten senkrecht zum Boden stehen. Das nennt man geschlossene Position. Der Führende macht die Bewegung vor und die Geführte spiegelt sie. Stellen wir uns vor, du führst und wir sind soweit. Auf 1 trittst du mit dem linken Fuß vor. Deine Partnerin sollte mit rechts einen Schritt zurück machen. Du verlagerst dein Gewicht auf den rechten Fuß, deine Partnerin ihrs auf den linken. Auf 3 machst du mit links einen Schritt nach hinten und deine Partnerin mit rechts einen nach vorn. Schlag 4 ist eine Pause. Auf 5 trittst du mit rechts nach hinten. Auf 6 verlagert sich dein Körper nach links. Auf 7 wandert dein rechter Fuß wieder in die Ausgangsposition und auf 8 stehst du still. Und bitte sehr. Samba. Endlich ist es Zeit für den brasilianischen Walzer oder richtiger den Samba. Dafür wirst du einen Partner oder eine Partnerin brauchen, aber es kann nicht schaden, die Bewegungen erstmal allein zu üben, bevor du dich auf die Tanzfläche wagst. Wenn ihr schon zu zweit seid, begebt euch in die geschlossene Position, die wir gerade bei der Salsa hatten. Der Trick beim Samba besteht darin, den Rhythmus zu übernehmen. Auf 2 Takte sollten 3 Schritte kommen. Die Schrittfolge lautet wie folgt: 1 und 2, 2 und 3, 3 und 4. Die Schritte auf und sollten nur kurz sein. Denk dran, ein wenig zu federn, während du die Schritte ausführst. Heb deine Füße an, als wäre auf dem Boden ein Stift, auf den du nicht treten darfst. Deine Knie sollten leicht federn und dein Oberkörper sollte gerade sein. So wie dein Blick, sieh geradeaus. Führender und Geführter machen die gleichen Schritte gespiegelt zueinander. Wir werden die Grundschritte für den Führenden lernen. Solltest du später mit einem Partner der oder die Geführte sein, denk dran, dass du einen Schritt nach vorne gehst, wenn der Führende einen nach hinten macht und deinen rechten Fuß benutzt, wenn er oder sie seinen bzw. linken Fuß benutzt. Also, fangen wir an. Mach auf 1 mit links einen Schritt nach vorne. Das und 2 ist ein schneller Schritt. Dein rechter Fuß tritt neben deinen linken Fuß. Bei 2 verlagert sich dein Gewicht auf deinen linken Fuß. Auf und wandert dein Gewicht fix zurück auf den rechten Fuß. Auf 2 machst du mit rechts einen Schritt zurück. Auf und machst du deinen Schritt mit links, sodass dein Fuß wieder gleich auf mit deinem rechten Fuß ist. Denk dran, es ist ein schneller Schritt. Und zu guter Letzt verlagerst du auf 4 dein Gewicht nach rechts. Deine Hüften sollten ebenfalls im Rhythmus federn. Und wenn du alleine übst, lass auch deine Arme sich frei umherbewegen. Die Musik wird dich hindurchführen. Okay, lass uns zur Übung die Schritte nochmal umdrehen. Das musst du sowieso machen, wenn du dich später führen lässt. Dein rechter Fuß fängt mit einem Schritt zurück an. Dein linker Fuß zieht schnell nach. Dein Gewicht wandert auf den rechten Fuß. Mach mit links einen Schritt vorwärts. Setze deinen rechten Fuß schnell hinterher. Verlagere dein Gewicht nach links. Der Fuß bleibt dort.
Üb weiter zur Musik und werde schneller, bis du alle Schritte automatisch hinbekommst. Und bitte sehr, herzlichen Glückwunsch! Rate den Tanz. Na? Welche dieser Tänze gefällt dir am besten? Verrat es uns in den Kommentaren. Vergiss nicht, uns einen Daumen hoch zu geben, wenn dir das Video gefallen hat und auf Abonnieren zu klicken, um auf der Sonnenseite des Lebens mit uns zu bleiben. Wir sehen uns.